Leicht, flexibel und vielseitig präsentiert sich der Adidas Adiziro Boston Boost auch in seiner fünften Version. Das Leichtgewicht wurde überarbeitet, um gerade bei intensiven Einheiten noch mehr Performance herauszuholen. Das AirMesh Obermaterial lässt deine Füße atmen und du genießt ein angenehmes Tragegefühl. Für eine dynamische Abrollbewegung mit aktivem Abdruck über den Vorfuß verwendet Adidas in der Zwischensohle zwei verschiedene Materialien. Hier kommt der innovative Boost-Schaum zusammen mit einem EVA-Material zum Einsatz. Griffig und abriebfest ist die Außensohlenkonstruktion aus Kontinentalgummi. Ambitionierte Läufer werden den Adidas Adiziro Boston Boost 5 zu schätzen wissen. Probiere den leichten Trainings- und Wettkampfschuh in deiner Runners Point Filiale an oder bestelle ihn dir hier im Onlineshop unter www.runnerspoint.com